und herzlich willkommen zu einer Partie, die normalerweise sehr viel Spannung bringen müsste. Das liegt ganz einfach an der Tabellensituation, denn beide Clubs sind leistungsmäßig ganz dicht beieinander, Sebastian. Völlig richtig, Tom. Und heute geht's eventuell schon darum, wer sich da etwas absetzen kann, vielleicht so ein bisschen oben ranrückt. Und beide Mannschaften wissen natürlich auch, was für eine Bedeutung diese Partie hat und wollen unbedingt was tun. Und jetzt bloß weg mit dem Ding, weg! Und den haben viele schon drin gesehen, aber der Torhüter war mit dem Reflex noch da. Stark gehalten vom Torhüter in dieser Szene. Das war nicht leicht für ihn. Ja, das sieht gut aus. So, den Ball haben sie schon mal. Jetzt müssen sie nur noch Kapital aus der Situation schlagen. Achtung! Und jetzt glaubst du, du könntest hier eine Stecknadel zu Boden fallen hören. Die Gäste gehen in Führung. Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Mensch, was für ein Einstand für den neuen Mann. Gleich im ersten Spiel ein Tor. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Sowas nennt man eine kompakte Abwehr. Achtung, jetzt brennt's. Tor, und das war so wichtig. Och, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! Ja, das ist ja eigentlich kaum noch einzuholen. Ja, und der Mann weiß, wo die Bälle hin müssen. Ja, was macht denn der Schiedsrichter da? Das gibt's doch nicht. Er muss doch sehen, dass das ein klares Foul ist. Der grätscht hinein in den Mann und verursacht einen Freistoß. Und er kommt mit dem Ball an der Mauer nicht vorbei. Ja, also das war schon eine Spur von Optimismus, die bei diesem Schuss mit dabei war. Aus der Distanz. Ja, Fehlpass. Ah, wunderbar gesehen. Und er trifft den Pfosten hier. Ja, schöner langer Ball. Das war nicht einfach, auf die Distanz genau den eigenen Mann anzuvisieren. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Der Schiedsrichter greift zur gelben Karte. Ja, ganz klar gelbe Karte. Richtige Entscheidung des Unparteiischen. Kann er die Möglichkeit nutzen? Nur raus damit, einfach weg aus der Gefahrenzone. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Und das gehört zu seinen Spezialitäten. Präzise, lange Bälle. Immer wenn die Abwehr gefordert ist, dann ist sie da. Ja, da gehört schon eine Portion Mut dazu, sich in diesen Ball noch hineinzuwerfen. Ja, die Spieler rücken in den Strafraum auf. Es gibt Eckball. Ja, der Eckball direkt in die Hände des Keepers. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Und das ist schon souverän, wie sie hinten in der Abwehr stehen. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Und für solch eine Attacke kann man auch schon mal rot sehen. Da hat er Glück gehabt. Er kommt mit der gelben Karte davon. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Der geht in die Mauer. Der Torhüter klärt mit der Faust. Da könnte mir eine Flanke gut vorstellen. So, jetzt hat er das Spiel erstmal beruhigt. Die ersten 45 Minuten sind vorbei und ich glaub, unterm Strich, da geht das 2:0 auch in Ordnung. Ja, Tom, also ich glaube, das ist ja ein klares Ergebnis zur Pause. Wenn sie so weiterspielen, dann wird gar nichts mehr anbrennen im zweiten Durchgang. So, es geht weiter mit der Partie hinein in den zweiten Durchgang. Und die zweite Halbzeit läuft. So, er spielt nicht nur den langen Ball, der kommt auch noch genau an. Gut gemacht. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten hat nur noch. Und auf der Linie hat er ohnehin seine Stärken und den hat er super rausgeholt. Der Torhüter macht das Spiel seines Lebens, Tom. Unglaublich, was dieser Mann leistet. Ja, wenn das kein Freistoß war, das sieht der Schiedsrichter genauso. Die Mauer stand goldrichtig. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Ganz alleine stand er da, ganz alleine, aber leider halt auch im Abseits. Müssen wir uns darüber unterhalten? Nein, das war Abseits. Ja, gehört zu seinen Stärken, das Kopfballspiel. Ja, gefällt dem Trainer. Also der Ball. Los, schieß, Junge! Der Ball ist noch heiß. Sie fordern Eckball. Ja, den gibt's auch. Ein Zuspiel wie aus dem Lehrbuch. Ja, das Stellungsspiel war gefordert und er stand richtig. Toller Kopfball. Über die Gegenspieler hinweg den langen Ball gespielt. Souverän geklärt. Da machen wir es kurz, einfach nicht zu überwinden, diese Abwehr. Angehalten. Unglaubliche Parade. Noch immer kein Gegentor. Tom, tolle Leistung des Torhüters. Ja, und sie haben sich den Ball schön wieder zurückerobert. Und das sieht klasse aus, was die da unten spielen. War eindeutige Abseitsposition, ganz eindeutig. Oh, da müssen wir aber noch mal einen genauen Blick drauf werfen. Knappe Entscheidung, Abseits ja oder nein? Ja, beide Trainer bringen jetzt noch mal einen frischen Spieler. Schauen wir mal, wie sich das auf die Partie auswirkt. Sehr gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers in dieser Situation. Und den Ball spielt er aus der Abwehr heraus. Souverän hat er dem Gegner den Ball abgenommen. Wunderbarer Pass. Ja, der Ball war nicht nur lang, sondern auch genau gespielt. Ja, die Stürmer beißen sich ja fast die Zähne aus an dieser Abwehr. Also, wie der hier in die Zweikämpfe geht, das ist schulmäßig. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? Ja, hoffentlich hat sich der Spieler hier nicht allzu schwer verletzt. Eine gelbe Karte gibt's natürlich in jedem Fall. Das war ein ganz böses Foul. Da hätte man nach meiner Meinung sogar rot zeigen können. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Klasse, wie er den. Gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers. Und deswegen kam er noch rechtzeitig dazwischen. Auf beiden Seiten jeweils eine Auswechslung. Ja, der Eckball war gar nicht so schlecht, aber der Torhüter klärt per Faustabwehr. Er hat den Ball erstmal per Kopf aus der Gefahrenzone befördert. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Jetzt komm, jetzt komm, den muss er doch eigentlich verwandeln. Also Angst hat er nicht, der Keeper, wie der da in diesen Zweikampf geht. Aber bitteschön, da muss der auch einfach Kopf und Kragen riskieren. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Ja, Tom, den hat er richtig gut gehalten. Also diese Abwehrreihe steht heute glänzend. Das wird gefährlich. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ja, für diese Grätsche muss er gelb sehen, das ist doch überhaupt keine Frage. Boah, die Spieler gehen hier ganz schön hart zur Sache. Auch diese Karte völlig in Ordnung. Und das war die letzte Aktion, da bin ich sicher. Eigentlich war's schon vorbei und dann doch noch dieses Tor so kurz vor dem Schlusspfiff. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Also dieser Anschlusstreffer, der müsste jetzt noch mal die letzten Kräfte mobilisieren. So, jetzt ist vorbei. 2:1 der Endstand. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Tschüss.